Operation Merkur. Pass auf. Was ist denn das Ziel? Zerstören Sie die sechs britischen Flugabwehrstellungen. Mit Granaten und Dynamit. War Geheimziel. Oh. Eine Schleichmission. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Sanitäter. Zu Befehl. Fallschirmjäger. Meine Männer sind erstklassig ausgebildet. Vorwärts, Kameraden! Ja, Mann. Mein Arztkoffer steht schon bereit. Wobei, vielleicht sollt ich es ein bissel sortieren, ha? Ich bekomme langsam Hunger. Ja? Pass auf, Fallschirmjäger. Los! Wer braucht meine Hilfe? Wer braucht meine Hilfe? Zu Befehl. Vorwärts geht's! Ich seh dich, du siehst mich nicht. Die Scharfschützen, wie viel hab ich denn? Ich seh dich, du siehst mich nicht. Zu Befehl. Vorwärts! Fallschirmjäger da, me? Was denn? Mörser. Los, Bewegung! Ich warte auf Anweisungen. Also, los geht's! MG-Schützen. Ja, schick da me. Ich bin bereit. Und dann tät ich mal sagen, das ist mein Sturmtrupp. Was denn? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Auf der 2 meine Sanitäter. Sniper ist bereit. Was denn? Mörser auf der 3 und Sniper auf der 4. Sniper ist bereit. Dann kennt ihr euch aus. Ja, pass auf, jetzt sind wir in Griechenland. Geil. Und da vorne ist die erste Stellung. Ja, pass auf, ihr Sniper. Ich muss noch etwas näher ran. Der hat die größte Reichweite, gell? Der darf voranrennen. Ich muss noch etwas näher ran. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, Mann, halt die Schnauze. Ich muss noch etwas näher ran. Such lieber mal den Feind. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, und? Der sieht nix. Und los. Haltet noch einen Moment durch. Munition ist bei denen unbegrenzt, oder? Tät ich sagen. Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Was ist da? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Deckung! Deppen von links. Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Oh, Sniper. Zauber dir mal die Wickert. Dort werden sie mich nicht entdecken. Die haben uns im Visier. Ich seh dich. Du siehst mich nicht. Mein Gott. Von dort aus habe ich alles im Blick. Der Sniper hat seine schlechten Witze, gell? Die sind doch schlechter als meine. Von dort aus habe ich alles im Blick. Von dort aus habe ich alles im Blick. Oh. Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Von dort aus habe ich alles im Blick. Die Griechen haben eine 88er? Nicht ernst? Wir stehen unter Feuer. Macht sie fertig! Jawohl. Ein hinterhältiger Hinterhalt war das. Pass auf, Sniper fit, Abmarsch. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, pass auf, wir haben gesagt, zerstören, gell? Die Frage, wer hat Dynamit? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Ihr nicht, gell? Ja, Granaten. Wer ist verletzt? Ich bin bereit. Also, los geht's. Alles okay. Oh, du hast mich entdeckt. Schnauze. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich warte auf Anweisungen. Jetzt erstmal Runden TNT. Di schebet nimmi su schee. Vorwärts, Kameraden! Bewegung! Wir stehen unter Feuer! Wo sagt er? Den eigenen Arsch wegspringt. Aber die Abwehrstellung ist weg. Los! Oh Gott, da oben. Bei der Radarstation. Ich glaub, da ist ein bisschen mehr los. Scheiße, mit den Dummi, ha? Hilft nix. Wer ist verletzt? Okay, Mona. Los, weiter. Ich mein, wenn nicht wir, wer sonst, gell? Also los. Okay, Witzbold, antreten. Ich suche mir ein neues Versteck. Der einzige Weg. Herr Oberleutnant, Unterfeldwebel Gröbel. Ja, Hans. Bist du das wirklich? Walter, Bruderherz. Dich haben sie also auch hierher geschickt. Allerdings. Ich bin von meiner Einheit getrennt worden. Die Schweine haben uns aus der Luft geschossen. Wie Tontauben. Ganz so, als ob die gewusst hätten, dass... Als ob die gewusst hätten, dass wir kommen. Auch unsere Transporter wurden beschossen. Hier muss sich irgendwo ein Radar befinden, mit dem sie uns entdeckt haben. Eine sehr empfindliche Radarstation. Ich werde dir helfen, die Radarstation zu finden. Mir war klar, dass du das vorschlagen würdest, Walter. Doch ganz nebenbei müssen wir auch noch alle Flugabwehrraketen vernichten. Wie Sie wünschen, Herr Oberleutnant. Ja, der Walter. Wer ist das? Der Bruder. Da schau her. Ja, Bruder, der gleich mal mitmischen. Ich bin bereit. Okay. Der Walter von Gröbel. Und los. Okay. Also los. Ich muss weiter. Was sagt er? Dramatik. Wo sind die Verwundeten? Ja, bitte? Ja? An Walter. Den tun wir da dazu. Mein Sturmtrupp. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Ich suche mir ein neues Versteck. Die Radarstation. Das ist wahrscheinlich das Geheimziel, ha? Tät ich sagen. Ich muss noch etwas näher ran. Ich hab dich im Visier. Ja, Freunde. Nicht mit dem Witzbold. Dort werden sie mich nicht entdecken. Zum Scherzen ist er nicht aufgelegt. Ich muss noch etwas näher ran. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ja, ich werd mich da langsam vüritasten, gell? Ich glaub, das ist die sicherste Art. Dort werden sie mich nicht entdecken. Überraschung! Überraschung! Du wirst dich wundern. Los, weiter. Lasst mich durch! Ich bin Arzt! Dort werden sie mich nicht entdecken. Wobei? Ich helfe dir. Sanitäter, antreten. Der Witzbold braucht ein Pflaster. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Pass auf, kurz mal zusammengeflickt. Da geht's weiter. Wer ist verletzt? Ja, das geht schon wieder. Ich helfe dir. Wer braucht meine Hilfe? Ja, Mann, weg von der Front. Dort werden sie mich nicht entdecken. Nein. Ich suche mir ein neues Versteck. Den brauch ich noch. Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Du stehst auf meiner Liste. Ich muss noch etwas näher ran. Der Weg frei. Dort werden sie mich nicht entdecken. Jetzt, wenn da grad Infanterie kommt, dann ist es nicht tragisch, gell? Dann bist du gleich durch. Von dort aus habe ich alles im Blick. Grad ein Riesenumweg schon. Ja, wir fahren da spazieren. Was ist passiert? Freunde, da kommt noch einer. Ja, da hab ich doch keinen Panzer, gell? So bin ich willig. Ein LKW schon. Attacke! Freunde, auseinandernehmen. Wir stehen unter Feuer! Macht sie fertig! Angreifen! Hier, Herr Kommandant. Oh Gott, was hab ich gemacht? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Ja, Mann, was sagst denn? Irgendwelche Verluste? Nicht, oder? Grad ein paar Fleischwunden, gell? Sniper ist bereit. Ich suche mir ein neues Versteck. Jetzt gehen wir mal. Ja, gehen wir ein bisschen vierer. Von dort aus habe ich alles im Blick. Wobei? Ich suche mir ein neues Versteck. Ich muss noch etwas näher ran. Du wirst dich wundern. Ich muss noch etwas näher ran. Ich suche mir ein neues Versteck. Mann, ist er gleich hier. Dort werden sie mich nicht entdecken. Und weiter geht's. Sniper ist bereit. Dort werden sie mich nicht entdecken. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich darf nicht stehen bleiben. Und los! Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich schätze mal, die verfolgen mich, ha? Da kommen schon. Ich sehe dich. Du siehst mich nicht. Sanitäter. Da ist er. Dort werden sie mich nicht entdecken. Der Typ mit dem Pflasterfetisch. Hey, das geht schon wieder. Dort werden sie mich nicht entdecken. Ich muss noch etwas näher ran. Sind die noch da? Schon, gell? Du wirst dich wundern. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, was sagt er denn? Wer hat da geschossen? Ich darf nicht stehen bleiben. Ich suche mir ein neues Versteck. Okay, Burm. Jetzt müsste normalerweise die eine Stellung weg sein, gell? Dort werden sie mich nicht entdecken. Da rum kann die Abwehrstellung sein. Dort werden sie mich nicht entdecken. Hallo Ladies, bin ich wieder zurück. Mit neuem Elan. Dort werden sie mich nicht entdecken. Und du dachtest, du wärst sicher. Aha, do isch er ja. Ich muss noch etwas näher ran. Haltet noch einen Moment durch. Los geht's. Los! Freunde, vorwärts marsch. Da gibt's was zum Zerstören. Jetzt is grad die Frage, was mach ich mit der Radarstation? Wahrscheinlich Sling, oder? Wer ist verletzt? Ich warte auf Anweisungen. Was denn? Hier, Herr Kommandant. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, Hans, geh mal viere da. Und los. Bin auf dem Weg. Und der Walter genauso. Okay, bin auf dem Weg. Hände hoch! Hände hoch! Nicht shoot! Hände hoch! Ergebt euch! Nicht shoot! Nicht shoot! Wir geben up!